Slavonin ist eine historische Region im Osten Kroatiens und gilt als dessen Kornkammer. Sie erstreckt sich in Ost-West Richtung etwa 150 Kilometer zwischen Südungan und Bosnien. Einen Großteil der Fläche Slavoniens nehmen die Ebenen zwischen den großen Donau-Nebenflüssen Safe und Drau ein. Im Osten reicht es bis zur Donau und der serbischen Grenze. Geografie Slavonin besteht im Norden, Süden und Osten überwiegend aus dem Flachland der panonischen Tiefhebene. Im Westen und der Mitte erstreckt sich ein isoliertes Mittelgebirge mit den Gipfeln Papuk, DILJ und Psansch. Die Region erstreckt sich in Ost-West Richtung zwischen der Drau und der Safe und reicht im Osten bis zur Donau der Grenze zu Serbien. Die Westgrenze Slavonins ist geografisch nicht eindeutig festgelegt. Bevölkerung und Nationalitäten Die Mehrheit der Bevölkerung besteht aus Kroaten, die größte nationale Minderheit sind Serben. Daneben gibt es eine Vielzahl kleinerer Nationalitäten, darunter auch in Ost-Slavonien eine deutschsprachige Minderheit von etwa 3000 Menschen. Zusammensetzung der Bevölkerung Slavonins nach den ethnischen Säuberungen des Jugoslawien-Kriegs Gespannschaft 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 Größte Städte Die größten Städte Slavoniens sind Osijek 114.616. Slavonski Brot 64.612. Vinkovschi 35.912. Vukova 31.670. Tarkovo 30.092. Poseke 28.201. Viroviteke 22.618. Nassitze 17.320. Zupanja 16.383. Novagrad Iska 15.833. Politische Gliederung Das Gebiet Slavoniens ist heute administrativ in fünf Gespannschaften eingeteilt. Dies sind Geschichte. In Slavonien waren die ersten bekannten Bewohner die Skordiska, später die Pannonia, welche von Kaiser Augustus unterjocht wurden. Das Land gehörte anschließend zu Pannonia Inferior, hatte aber auch den Namen Pannonia Savia. Zum Schluss der großen Völkerwanderung füllten Slavenstämme unter avarischer Oberhoheit das Land zwischen Drau und Zeph und gerieten als Pannonische, mit Kroaten nochmals vermischte Slaven unter fränkische Herrschaft, von welcher später das anschließende Sirmien, der einstige Gau der Römerstadt Sirmium, bei den Byzantinern den Namen Frankoschorin, führte. Das Zwischenstromland der Drau und Zeph geriet seit dem Emporkommen der kroatischen Fürsten unter deren Herrschaft und hieß Ungarisch, Totasag, Slavonia im lateinischen, windisches Land im deutschen Sprachgebrauch zum Unterschied vom südlich angrenzenden Altkroatien. Erst nach wiederholten Kämpfen mit dem byzantinischen Kaiserreich blieb das Gebiet seit 1165 endgültig in ungarischem Besitz. Erst seit Veladislav II. 1491 bis 1516 gesellte sich zu dem ungarischen Königstitel Rex deimaziraile Croaise der Beisatze Slavonie. Die Grenzen des historischen Territoriums auf das sich der Name Slavonin bezieht, haben sich im Laufe der Zeit deutlich verschoben. Im Mittelalter wurde der gesamte in der Donau- und Safetyfebene gelegene Teil des damaligen Königreiches Dalmatien, Kroatien und Slavonien als Slavonien bezeichnet. Das politische Zentrum des mittelalterlichen Slavoniens war die heutige kroatische Hauptstadt Zagreb, nachdem infolge der türkischen Eroberungen im 16. Jahrhundert der größte Teil des Königreiches Dalmatien, Kroatien und Slavonien mit Ausnahme des Gebietes um Zagreb vom Osmanischen Reich erobert worden war, wurde Kroatien von Slavonien im engeren Sinn unterschieden. Zagreb wurde infolgedessen politisches Zentrum des Restgebietes, also des westlichen Teils des mittelalterlichen Slavoniens. Der Name Slavonien bezeichnet seitdem nur noch den östlichen Teil dieses Gebietes unter Kaiser Leopold I. wurde ganz Slavonien zurückerobert und im Kalowitzer Frieden 1699 an Österreich abgetreten und das Königreich Slavonien gebildet. Während der Süden Slavoniens als Militärgrenze zum Osmanischen Reich eingerichtet wurde, kam der Norden großteils als Belohnung in den Besitz von Generälen und Adligen, die sich an den Türkenkriegen beteiligt hatten. Um das fruchtbare, aber durch ständige Kriege im Grenzbereich zum Osmanischen Reich weitgehend entvölkerte Land zu stabilisieren, wurden Wehrbauern und Siedler aus der gesamten Habsburger Monarchie, aber auch aus Südwestdeutschland und aus den von den Osmanen kontrollierten Teilen Südosteuropas ins Land geholt. Daher hat Slavonien seit Jahrhunderten eine sehr gemischte ethnische Zusammensetzung. 1849 wurde das Königreich Kroatien und Slavonien, das nach 1867 als autonomes Land Teil der ungarischen Reichshälfte wurde, während Dalmatien zu Cislythenien geschlagen wurde und damit bei Österreich verblieb. Als Teil des ungarisch-kroatischen Ausgleichs erhielt das dreieinige Königreich Kroatien, Dalmatien und Slavonien zwar einen historischen Status erlaubt wurde beiden Entitäten eine gemeinsame Flagge und Symbole. Entgegen dem Wunsch der kroatischen Bevölkerungsmehrheit blieb jedoch eine formelle Vereinigung des Königreichs Kroatien und Slavonien mit Dalmatien. Aus. Nach dem Ersten Weltkrieg entstand der jugoslawische Staat aus den vorher unabhängigen Königreichen Serbien und Montenegro sowie dem Königreich Kroatien und aus Slavonien und Dalmatien. Der östliche Teil Triliens wurde von Slavonien abgetrennt und gehört heute zur Voivodina. Der Osten und Westen Slavoniens, der dem jugoslawischen Teilstaat Kroatien zugeordnet worden war, war im Kroatien-Krieg hart umkämpft und wurde im Rahmen der UNTAES-Mission wieder nach Kroatien eingegliedert. Wirtschaft und Tourismus Berühmte Spezialitäten Slavonien sind der Kuhlen und die Weißweine von Kutjevo, Ilok und Tarkovo. Im Naturpark Kopecki RIT befinden sich Auen- und Eichenwälder. Bekannt ist auch die slavonische Eiche, die weltweit exportiert wird. Die weiten Ebenen Die Auen der Seif und die waldreichen Hänge des Papuk und der Bilogora bieten Lebensraum für Hoch- und Niederwild und werden von zahlreichen Jagd-Touristen besucht. Berühmte Slavonen Berühmte Slavonen Fabian Zovagovic Vanja Radaus Stippe Mesik Augusta Rambesik Isidor KRS Njavi Grigor Vites Franjo Fuis Ivi Kaolik Mario Mansukic Berühmte Slavonen